Mir machen a Karriere mit dem EHC Biel. Ich habe im Stream gefragt beim letzten Mal und habe im Video gefragt, was wir möchten. Und auch aufgrund von der letzten paar Saisons, die ich gemacht habe, habe ich gewusst, es muss Biel werden. Weil Biel ist immer wieder verlangt worden und da haben wir es. Der EHC Biel. Wir machen mit dem eine Saison. Wir werden nicht alle Spiele machen, wir werden vereinzelte Spiele machen, wir werden simulieren. Ansonsten geht es viel zu lang. Damit es aber nicht zu lang geht, starten wir rein ins Eröffnungsspiel gegen Lausanne. Los geht's. So, wir sind da am Bulli-Kreis. Und für alle, die sich immer fragen, welcher Schwierigkeitsgrad, wir spielen auf All-Star. Das ist einfach mal schon von hinweg, dass ihr alle schon wissen, auf welchem Schwierigkeitsgrad wir spielen. Und ich hoffe natürlich, dass wir das Eröffnungsspiel auch werden können für uns entscheiden. Die erste Aktion, die wir da von uns sehen, ist, wie der Spieler da, wie heißt er, Victor Loof, keine Ahnung, aber der geht schon mal auf die Bank. Komm, machen wir ein Shorthander Goal. Wir können da um, wir können da um, wir können da passen und komm, wo ist Scheibe? Sie ist still, zählt sie auch? Ich weiß es nicht. Die Spieler feiern, können wir wirklich feiern? Aufgepasst. Wir haben gefeiert, das Goal. Und jetzt, oh mein Gott, feiern wir die Parade. Nein, der Fuchs, du kommst da nicht durch. Oh, er kommt der Pass und der Goalie. Schöner Save. Rechts über, ich glaube, da ist einer wirklich frei und nicht kriegt Scheibe. Ah, ja, und Goal, nein! Oh Scheiße, der Pass ist, glaube ich, gut gewesen, aber der Check ist auch brutal gewesen. Ein bisschen zu brutaler Check, wie es aussieht. Janik kassiert für hartes Checking 2 Minuten. Hey, wir müssen das Unterzahlspiel überstehen, aber nicht, wenn wir so schlecht sind. Nein, nein, nein! Oh mein Gott, Goalie, was für ein Save. Da kommen die Jungs. Oh mein Gott, das muss es sein. Das muss es sein. Und es ist es nicht. Das kann es doch nicht sein. Robin Grossmann auf dem Weg. Und jetzt setzt er seinen Arsch her. Wieder hartes Checking. Nein, nein, nein! Scheiße jetzt! Unterzahlspiel haben wir überstanden, aber da kassieren wir doch den Ausgleich, weil ich absolut beschissen verteidigt habe. Komm, Scheibe holen. Nein, schon wieder eine Strafe. Das gibt's doch nicht. Hey. Eine Strafe nach der anderen. Ach du Scheiße, der Haas. Der ist sogar rausgeschickt worden. Hey, überstehen wir die 5 Minuten, das wäre so wichtig. Das wäre so wichtig. Oh mein Gott. Kommen die Jungs, kommen die Jungs, kommen. Jawohl, mit Glück dort die Scheibe, zack. Und jetzt auf der Goalie. Wieso, Junge? Nein, nein. Scheiße, der Pass. Oh, mir Glück. Ey. Nein, Scheiße, schlecht gefahren von mir. Schlecht gefahren. Und jetzt Goalie mit einem riesen Save. Und nächste Save. Und wieder ein Save. Und der entscheidende Save. Und jetzt hat er einfach mal die Scheibe ruhig gehalten. Hey. Irgendwie durchmurksen, jawohl. Und jetzt der Pass und nein! Nein, was mache ich? Wieso? Oh mein Gott, hey, die letzten paar Sekunden. Nein, der darf nicht angreifen. Nein, jetzt auch nicht kein Goal kassieren. Jawohl, schön dazwischen. Nein, Goalie! Oh, wo ist? Oh mein Gott. Sirena, wir gehen in die Overtime. Wird der erste Sieg ein Overtime-Sieg? Oder wird es eine Overtime-Niederlage? Komm rein mit dieser Dreckscheibe! Jawohl, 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 Künzel, Künzel, Künzel! Ja! Oh mein Gott, wir machen es in Overtime. Hey. Wir können Konter fahren und holen im ersten Saisonspiel der erste Sieg nach Overtime. Was ist das für ein hammergeiler Match? Was für ein hammergeiler Start in die Saison mit dem EHC Biel. Nächste Match ist gegen Genf Servette und der übernächste ist gegen Bern. Und gegen Bern will ich unbedingt noch heute spielen. Das heisst, wir simulieren den Match jetzt hier. Zack, rein in die Simulation. Erstes Drittel sind wir leider im Rückstand. Nach zwei Drittel immer noch. Und am Schluss verlieren wir den Match Nummer 2 vor Saison mit 0:3 gegen Genf Servette. Aber gegen Bern werden wir wieder gewinnen. 1-1-0. Wir mit Biel, das sehen ihr nicht, ebenfalls 1-1-0 von der Statistik her. Also zwei ebenwürdige Mannschaften, die hier im Spiel Nummer 3 aufeinandertreffen. Wir mit Biel in Rot gegen Bern in Gelb. Bulli wird gewonnen. Wir kommen leider aber nicht durch. Hey, der zweite Match, wo wir da live spielen, fängt an wie der erste mit einer Strafe wegen Ellbogencheck. Komm ey. Ja, regst dich zu Recht auf. Ist keine Strafe, niemals. Schön dazwischen, komm. Jawohl. Künzle, Künzle. Komm schon. Komm schon. Jetzt der Pass und da kommt der Schuss und eine riesen Parade vom Wüthrich. Ja, jetzt kann auch mal ein Berner raus. Recht so. Übertriebene Härte. Oh nein, Scheiße. Nein. Okay, der Hase muss auch raus. Scheiße. Scheiße, jetzt bin ich ein bisschen hinten drin. Egal, wir machen das, wir machen das. Jawohl. Nein, Scheiße. Nein! Richtig Scheiße! Hey. Wir kassieren dort 0:1. Oh Mann, Scheiße, verdammt noch einmal. Holen wir uns den Ausgleich. Jawohl. Und wie holen wir uns den Ausgleich? Mit dem Brunner. Sofort direkte Antwort. Es ist wieder bei Null, kann man so gesagt sagen. Ja, das hätte ich jetzt nicht erwartet, dass es da ein Goal gibt, aber hey, wir sind leider wieder im Rückstand. Scheiße. Wir brauchen wieder den Anschlusstreffer. Und da kommen wir, aber nein, Mann! Aufgepasst, aufgepasst, nicht schiessen lassen. Schöner Check. Und jetzt an unseren Angriff. Komm schon. Da. Oh, wir bleiben an der Scheibe und jetzt Querpass und der Goalie von ihnen pariert. Das ist doch nicht zum Glauben, ey. Backbulle verloren. Ah, oh, schöner anders im Weg gewesen. Nein. Nein, ich hab's gewusst. Ich hab's einfach geschmeckt, dass wir da das 1:3 kassieren. Scheiße, hey. Bern ist huere stark. Mein Angriffsspiel ist halt wirklich noch nicht das, was es sein müsste. Mann! Oh, jetzt, jetzt! Jawohl, da ist es. Da ist es. Das wichtige 2:3 Anschlusstreffer ist da. Yes! Hey, der Victor läuft gerade die ganze Zeit auf die Strafbank. Hey, was ist mit dir? Aufgepasst, Berner kommen da wieder. Und wir können Konter fahren. Wir können einen halbwegs vielleicht guten Konter fahren. Pass kommt, Schuss kommt, Goalie pariert. Das ist nicht zum Glauben. Und der kommt jetzt da mit dem Pass, aber der Künstler macht's nicht. Nein. So, jetzt sind wir drin, jetzt sind wir drin, jetzt sind wir drin. Jetzt kommt der Pass und... Hey, das Querpassen funktioniert einfach nicht. Nein, ich wollte eigentlich zum anderen querpassen. Scheiße. Komm, ein paar Sekunden haben wir noch. Ein paar Sekunden haben wir noch. Ja! Ja! Da ist es! 2,9 Sekunden vor Schluss ist der Ausgleich da. Das 3:3. Nie aufgeben, Jungs. Nie aufgeben. Bis zum Schluss einfach an sich glauben. Und da ist es. Das wichtige dritte Goal für den EHC Biel. Sieg in Overtime holen. Sieg in Overtime holen. Sieg nicht in Overtime. Noch nicht holen, auf jeden Fall. Komm schon, komm schon, komm schon. Ein paar Sekunden haben wir noch. Wir haben es schon mal geschafft. Wir haben es schon mal geschafft. Wir haben es schon mal geschafft. Nein! Schade, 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 schade. Oh mein Gott, es geht ins Penalty-Schiessen. Overtime war leider nix. Und jetzt können wir hoffen, dass unser Goalie in Penalty-Schiessen hebt. Und leider, erster Schuss schon drin. Scheiße, und ich bin nicht gut im Penalty-Schiessen. Jawohl! Yes! Da haben wir's. 1:1. Hebt ihn, hebt den, hebt den. Der wäre sonst entscheidend. Nein! Der ist wahrscheinlich jetzt genau entscheidend. Nein! Oh, Künzle, komm. Ja! Oh mein Gott, hey, was für ein satter Schuss! Ey. Ist so geil! So, jetzt hey. Immer noch ausgleichen. Nein, nein, Mann, ey. Den Druck kann ich doch nicht aushalten. Mein Gott, so ein Druck auf mich, so ein Druck auf mich und ich... Oh, nein! Ah, Scheiße, wir verlieren den Match gegen Bern nach Penalty-Schiessen. So schade, aber es ist ein richtig, richtig geiler Match und mir hat es richtig Spaß gemacht. Und ich hoffe, auch dir hat das Ganze Spaß gemacht, denn das war's für heute mit dem Video. Wenn dir das gefällt und noch mehr möchtest sehen, unbedingt den Daumen nach oben, kommentieren für den Algorithmus, damit die Leute wieder merken, dass ich zurück bin. Und natürlich abonnieren, damit du keine weiteren Videos mehr verpasst, auch noch das Glöckchen aktivieren. Jetzt bin ich draußen und danke dir nochmal fürs Zuschauen und wünsche dir noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao! Kuhstallwahnsinn.